Willkommen bei Cosmos Paint. Wir sind ein Kanal, der sich auf Kunstwerke konzentriert. Und wir glauben, dass eine Farbpalette der erhabene Ausdruck von Sinn und Bedeutung in der künstlerischen Ästhetik ist. Mit Freude stellen wir Ihnen den deutschen Maler, Grafiker und deutschen Designer vor. Ludwig von Hofmann, geboren am 17.08.1861. Gestorben am 23.08.1945. Ludwig begann sein Studium 1883 an der Akademie der Bildenden Künste in Dresden, studierte dann bei Ferdinand Keller an der Akademie der Bildenden Künste in Karlsruhe. 1889 besuchte er die Akademie Julian in Paris, wo er von Pierre Puvis de Chavannes und Paul Albert Besnard beeinflusst wurde. Also, wenn Sie den Kanal mit diesem künstlerischen Touch noch nicht abonniert haben, abonnieren Sie ihn jetzt. Teilen Sie ihn mit Freunden und Familie. Und vergessen Sie nicht, die Benachrichtigungsglocke zu aktivieren, um Benachrichtigungen über neue Videos zu erhalten. Wir veröffentlichen sie täglich um 10 Uhr. Er arbeitete in einer Kombination aus Jugendstil und symbolistischen Stilen. Seine Arbeit war Teil des Malwettbewerbs im Kunstwettbewerb der Olympischen Sommerspiele 1928. Wenn Hofmanns Kunst kein ikonischer Ausdruck des deutschen Jugendstils ist und ästhetisch-stilistische Symbolik der renommiertesten Künstler, es ist zumindest ein Bild der Bestätigung des Genusses innerer Freiheit inmitten der Natur. Und es ist dieses Bild der Bejahung und Freude an innerer Freiheit, das Hofmanns Kunst zu einer Einladung macht, eine belebende Brise voller Sehnsucht, Freiheit, Selbstbewusstsein und spielerischem Optimismus zu erleben. Daher repräsentiert Hofmanns Kunst das Abstreifen des Mantels der deutschen Romantik, der das 19. Jahrhundert prägte. Sie ist Ausdruck des dynamischen Geistes der Jugendbewegung und Lebensreform. Genießen Sie in der Kontinuität der Präsentation diese reiche Auswahl. Denn hier sprechen wir mit Hingabe, Emotion und viel Recherche über Kunst, um unseren Zuschauern Inhalte zu bringen, die gut für die Augen und die Seele sind. Denn für uns, Kunst ist Existenz. Musik